Hallo Pandi, du hast doch bald Geburtstag, da darfst du dir alles wünschen. Let doch mal los, was hast du dir denn Schönes ausgedacht? Oh wie schön, ich hab bald Geburtstag, da freu ich mich ab. Du da hab ich mir schon was besonderes ausgedacht, es gibt ja von mir schon einige Fotos. Weißt du was, jetzt möchte ich mal ein Farbfoto von mir haben. Weißt du was, jetzt möchte ich mal ein Farbfoto von mir. Und wieder hab ich mich ab.